Yo, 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 hallo Minecraft-Freunde, Minecraft sucht und Minecraft sucht und das wäre der Part 2 von Minecraft Together Show und es geht hier direkt weiter. Wir nehmen das natürlich aus einem Stück auf und ja, natürlich wieder mit Tieren. Ja, viel sagen wollen wir nicht. Außer stirb. Oh, hey! Genau. Stirb! Jetzt wo hier habe ich eine Hölle gesehen. Ich hier muss eine Hölle haben. Scheiße, ich kann nicht trinken. Ah nein, ich kann nicht schwimmen. Wieso? Was, du kannst nicht trinken? Ich kann nicht mehr reden. Ja, das lassen wir mal. Oh. Ist einfach Stopp und neu starten, oder? So, Alter, Mann. Ich habe eine Höhle gefunden. Ja? Ja? Nein, ist doch kein. Ah, ein paar Steine abbauen und so, Spitzhacke. Irgendwo hier zur Höhle. Aber ich weiß nicht, wo. So. Wir können das schon schnell mit dem Weizen, den wir haben, auch ein bisschen Tierli zu uns locken. Stimmt, dann nicht einsperren, dass wir ein paar von diesen Metzgern können. Ja, sind ganz tierlieb. Würde man doch nie machen, irgendwie echt. Nee, doch nicht. Nein. Also nächstes Wochenende, da tun wir noch ein paar auf die... Nein, okay. Nächstes Wochenende wird episch. Gemütlich, ja. Shit, ich freue mich hure schlimm. Ich muss mich jetzt sagen, wie alles mitschleifen da. Ja, normal. Ich kann ja schon zuerst auf den Motor kommen. Ah, ich habe die Hölle gefunden. Und dann könnte ich dir helfen mit her schleppen. Ja. So. Und dann können wir ja noch gut Bern und so Zeug einkaufen und so. Milch. Ja, Wasser. Cola. Ey, so schlimm sind wir nicht. Ja. Und dann können wir chillen. Chillen, Max. Ja, wie immer. Hast du jetzt eigentlich schon können bestellen oder noch nicht? Nein, ich wollte es vorher machen wollen. Ah, easy. Machen wir nicht. So dass wir auf der PS3 aufnehmen können. Genau. Suchten. Was zuhält. Dass wir da noch ein bisschen Folgen können raushauen. Ja. Aber kommt das gut? Black Ops 2 oder so? Ja, ich weiß nicht, es hat so ein gewisses Aggressionspotenzial. Nur leicht. Deswegen Game ist am liebsten, wenn ich sturmfrei habe. Eben, und das ist ja dann da der Fall. Ah, dann ist es geil. Ja, ist ja nicht so schlimm, wenn man mal so ein bisschen ausrastet. Das kennt jeder. Ja, so ein bisschen. Vor allem jeder, der Electrix schaut. Ja, okay, der übertreibt sogar ein bisschen. Ja. Auch Skelett, Zombie, alles gleichzeitig nicht gut. Ich hoffe, nicht bei mir. Zum Glück bin ich ein bisschen PvP erprobt. Wow! Alter, aber gegen 3 Creepers mit nur noch halbem Herz? Nein. Sag mal, wenn du Hilfe brauchst. Das ist schon gut. Ich habe keine Ahnung, wo du bist, aber ich glaube an dich. Ja, ich bin gerade in so einer hure epischen Hölle. Oh shit, ich hab geflucht. Mein Schwert ist kaputt gegangen. Und ich hab keine Fackel. Oh. Ich muss hier raus. Los, lauf! Run, Forest, run! Hä? Also, da ist doch eine Höhle. Ja, nein! Also, zuerst mal Fackeln machen. Ich sehe... Was du schwarz. machen tun. Wieso? Stirbst? Nein, aber Creeper sagt mir nachher und er kein Schwert oder sonst irgendetwas. Ja, und keine Orientierung. Ich habe dafür vergessen, Holz mitzunehmen. Sehr schlau. Kann es sein, dass es dunkel wird? Nein. Ah, gut. Ich glaube nicht. Das wäre irgendwie noch so ein bisschen zu früh, denke ich mir. Ah, das freut mich. Ja, mehr als auch außerordentlich. Aber trotzdem, wo... Suchst du mehr? So. Ich suche irgendwie Siedlung wieder. Aha. Ich bin eine Kuh nachgesäckelt, habe die umbringen wollen, jetzt habe ich keine Ahnung mehr, wo ich bin. Ich würde vielleicht mal Koordinaten aufschreiben, wenn du es wieder findest. Ah ja, Flachland? Ja, ich komme näher, glaube ich. Yes, gefunden. So, und ich habe wieder ein Schwert. Und ich habe Fackeln. Ich tue das hier mal so ein bisschen sortieren. So. Ich habe schon zwei Pfeile. Ja, das sieht zweideutig aus. Was? Alter, Vor ein Spinne. Mensch, in der Mitte eine Kuh und dann noch hinten dran ein Mensch. Was für ein Mensch? Thaddeus. Ich nenne die jetzt einfach Thaddeus, die sehen da wirklich danach aus, mit der Nase. Sie sind einfach Villager. Villager. Falls mein Englisch richtig ausgesprochen ist, heissen die Villager. Okay. Und sonst tut mich korrigieren, wie immer. Kreuzungen, Aufhängen, es ist alles erlaubt. Nein, lieber nur Comments. Scheiß Sie sind Fledermaus. Weißt du, Fledermäuse, das ist einfach das Unnötigste, was sie haben in Minecraft rein da. Das ist einfach ein Mob, der einfach nur da ist, für das er da ist und einfach nichts droppt. Er gibt nicht mal XP. XP. Ja, das ist einfach so optisch. Ja. Und Halloween ist ja auch schon lange durch, also könnten sie es wieder rausnehmen. Die regen sowieso nur auf. So. Ah ja. Wo so kleine Extras sind schon nicht schlecht. Wie? Hin und wieder so Extras sind schon nicht schlecht. Ja, ich weiß nicht, aber das sollte es ja etwas bringen und nicht nur so Ja, nebenbei schon. Irgendwie. Denke mir. Persönlich jetzt so. So, die Hölle ist auch schon ausgeleuchtet. Du, es hat riesen viel nicht Kohle, Kohle bin ich gerade am Abbauen, Eisen. Eisen. Ja. Ich habe 14 Stück mal schnell gesammelt. Ja. Hast du schon Steinspitzhacken? Ja, habe ich. Machen wir jetzt sogar eine. Und ich mache jetzt mal Gartenzaun. Wenn ich weiss, wie die gehen. Einfach mit Sticks und dann um Trapdoor. drei. Ah ja, stimmt. Du musst einfach das Gleiche wie eben für Trapdoor musst du es mit Stick machen. Stickies. Ups. So, bauen wir hier noch ein bisschen weiter Kohlen ab. Kohle, Kohle, Kohle. Kohle, Kohle, Kohle. Das hätte ja müssen kommen. Ja, das Lied ist schon steinalt. Ja, So. aber es kennt immer noch jeder. Ja. Es gibt einfach so, die meisten sind einfach so dumm, dass sie eigentlich wieder lustig sind. Ja. Ich habe jetzt mal gerade wieder mal bei Gronkh hineingeschaut, aber irgendwie, ich weiß nicht. Irgendwie schaue ich ihn nicht mehr so gerne, muss ich sagen. Irgendwie es ist, mir dünkt, es sei ein bisschen langweilig geworden oder so. Ja, gleich dumm. Und irgendwie, er kommt nicht vorwärts, er hängt immer am gleichen Projekt und ah, ja, weiß nicht. Ja, so viele Videos, wie der auch macht immer. Hat verdammt viel schon rausgehauen. Normal. So, ich muss noch Kohle abbauen. Ich suche jetzt Eisen. Du hast Kohle ab. Oh, Eisen, Eisen, Eisen. Eisen, Eisen, Eisen. 4, 5, 9, Nice. 20. Ja, Scheiße. so fein ist. Oh. Scheiße, ein bisschen auffällig. Es sollte wieder ein bisschen langsamer sammeln. So. Ja, Kuh, was schaust du mich an? Willst du sterben? Mhm. Gut. Man hört nur das Klicken von dieser Maus. Da. So, stirb. Nein, es wird schon wieder dunkel. Ja, mir stört es gut nicht, ich bin eher in der Hölle. So, Mir steht es immer. Hier haben wir noch Eisen, scheint's, man. Wie viel Eisen habe ich jetzt schon? Schon 21, das langt genau jetzt schon für eine komplette Eisenrüstung. Und genau jetzt für ein Schwert dazu. Stimmt, Schwert könnte man machen. In der Rüstung. Ja, hier haben wir noch ein Holzschwert. Ich habe noch gar keins. So. Oh shit, es hat so viel Eisen in dieser Hölle. Abartig. Nice. Mal schauen, morgen könnte ich also am nächsten Tag noch ein paar Kühe zusammensuchen oder sonst etwas. Ja, Und jetzt genau, ja, eben für eine, einfach mit Weizen. Weizen. Weizen, Weizen. Mit Weizen musst du einfach Ja, reinlocken. Aber jetzt brauchen wir mehr Holz für für Zeug. Gartenzäune da. Ja. Ja, es braucht aber mehr, als man denkt. Wow, fuck. Was ist denn das für ein Eisenfeld? Scheint's, Mann, scheint's. Boah. Man kann es übertreiben. Ja, vor allem in dieser kleinen Mini-Höhle, wirklich klein, habe ich jetzt insgesamt, wenn das alles ist, 49 Eisen schon. Gemütliche Sache. Alter, ah nein, oh shit, ich habe noch so viel übersehen auch noch. Ist immer so, man läuft dort wo durch, übersieht etwas und Ja, läuft dann wieder laufen wir zurück und dann sieht man es. Ja, Ja. Kann's geben. Krass gibt's. Krass gibt's. Kann's gibt's geben. Ja, so ungefähr. So. Ich baue die Hütte glaub noch ein bisschen aus, so kellermässig. Ah, easy, ja, das wäre noch Ist so geil. langweilig. So, hier direkt mal. So, auf. Ich muss schnell reinschauen, da ist nichts. Schwer zu zucken. Dass man auch ja nicht überrascht wird. Ist ja sehr entzückend. Flachwitz. Sein Niveau steigt wirklich nicht an. Shit, man. Ich habe jetzt 55 Eisen gesammelt in dieser kleinen Mini-Höhle. Alter, man. Nicht schlecht. Nice. Oh shit, da hat sich ein bisschen viel Skelett. Los, lauf, lauf. Oh, fuck. Run, Forrest. Shit, es hat so viel. Oh. Lauf! Auf was Wehe, ist du es stirbst. eingestellt? Ja, Diamanten sind ja schon in der Kiste. Ah, dann ist gut. Die habe ich nicht mehr Ah, das ist schlimm. Irgendwie, ich bin ja immer recht lange in der Höhle gewesen und dann irgendwann stirbt man. Ja. Und ja, Ah, jetzt ja auch welche. Oder so. das bleibt dann alles da unten und dann. Ja. Oder man geht in die Lava, das Scheiße, regt ich kann am nicht mehr meisten. säckeln. Ich kann nicht mehr säckeln. Nein! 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 Ich bin vor der Haustür und sterbe auch. Alter! Lauf! Lauf! Ich glaube an rein. dich. Alter! Ein Herz und im Haus. Und es haben mich zwei Skelette verfolgt. Shit! Alter. Ich noch können säckeln. Oh. Boah, shit. Also direkt mal Ofen backen, oder gibt es so drei. Oder hast du schon Ofen gemacht? Ich habe in diesem Haus, also im anderen eins. Ah, easy. Ich glaube, ich muss das andere Haus mal besuchen. Oh ja, komm mal vorbei. Ich muss zuerst Schade. mal Leben generieren. In der Nähe von der Laterne, das habe ich merken können. So, hier tun wir noch ein bisschen. Aber Kohle wäre nicht schlecht, weil es ist ja recht dunkel da drin. Jo. Vor allem im Keller. Ja, Kohle habe ich jetzt. Ja gut, das brauche ich jetzt gleich zum Bräteln. Sonst habe ich- Brutzel, Brutzel. Dann tun wir das so hier rein und dann nehmen wir noch ein bisschen raus. Das ist so ein bisschen auf der so. Also ich würde sagen, das wäre es schon wieder gewesen für die nächste Runde, für die nächste Folge und ja, wie gesagt, oder wie fast immer, wenn es euch gefallen, bewerten, tut mich auf jeden Fall abonnieren, bei den Kollegen weiterempfehlen. Wenn euch etwas nicht hat gefallen oder wenn ihr Verbesserungsvorschläge habt oder generell Tipps habt, könnt ihr es im Kommentar schreiben, das sind wir oder ich immer froh. Und ja, ich würde sagen, das wäre es für diese Folge und ja, tschüss zusammen. Schön, oder?